Da unten liegt aa was. Genau. Und einer von de Container. War verschlossen, das muss dann der gewesen sein, genau. Oh. Da is ja aa noch von uns so viel herin, schau. Was ich mir aber mitnehm, is der Kaffee. Ja, das kann ich jetzt brauchen, nämlich gar net. Sehr gut. Wir speichern da jetzt noch einmal. Ich weiß, die riechen den Hasen, den wir dabei haben. Falsches Spiel mit Roger Rabbit. Ja, da waren wir aber auch schon. Ja. Also na, ich bin ein Vollidiot. Beim Holzfällerlager is ja was. Na, wir gehen da jetzt zurück, wir gehen da jetzt eini. Wir müssen da eini. Ah, da. Passt, das war unser Feuer. Unser Lagerfeuer. Dann eini da in den schönen Damm. Aber bevor wir da jetzt einigängen, 40 %. Net gut. Das gefällt mir ganz und gar nicht. Okay. Eini in den Damm. Ja. Ich schau nur grad, ob wir irgendwas übersehen haben. Wart amal. Tagebuch, Nebengeschichte. Suche unter einer losen Kachel unten an der Treppe zum Verwaltungsbüro danach. Palette, do geht's net eini. Des war's Büro. Hä? Kapier jetzt net ganz. Nimm ma mit. I might have to drop some gear. Jetzt noch nicht, mein Freund. Wir werden da müssen übernachten. Suche unten an der Treppe zum Verwaltungsbüro nach einer losen Kachel. Hä? Nochmal. Nebenstory. Gehe zum Damm und hole die Dokumente. Suche unter einer losen Kachel unten an der Treppe zum Verwaltungsbüro danach. Des is do. Aber Ja, aber Spiel, du wirst doch jetzt net von mir verlangen, dass ich da 2000 Kacheln aussuch. Mal die wegstecken. Is da der Ausgang? Ja. Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich net. Oh, da haben wir auch noch net reingeschaut, siehst? Okay, jetzt da mal ein bissel was einerbacken, einerbackeln. So. Dich hau ich dabei da einer. I'm gonna have to leave something behind. Ich weiß, mein Freund, ich bin grad dabei, quäl mich jetzt bitte net. Da wird's jetzt ein bissel finsterer, ha? Egal. Ja, wo soll ich da lose Kachel finden? Das Problem ist, dass du aber auch nirgendwo einen Anhaltspunkt hast. Die kunnt überall sein. Oh. Das kann nur die Treppe sein. Ja. Und Nacht wird's ach schon wieder. Die schaut alles so gleich aus. Aber wenn das alles anders machen. Ich hab net mal en Schlafsack mit, ich wer gleich narrisch. Unten an der Treppe nach einer losen Kachel. Noch einmal. Da. Geh zum Damm, Karte anzeigen. Ja, mehr zeigt er mir ja net an. Suche unter einer losen Kachel unten an der Treppe zum Verwaltungsbüro danach. Scheiße. Ich hoff, wir gängen jetzt net drauf. Sorry, dass ich jetzt a bissel ruhiger bin, aber irgendwie, du siehst grad, es is a bissel a blöde Lage jetzt grad. I need to find food. Da. Text lesen. Endlich haben wir den Beweis, nach dem wir gesucht haben. All die Fotos von Rodungsarbeiten, die wir in den sozialen Medien geteilt haben, wurden einfach ignoriert. Und wer kann ihnen da schon einen Vorwurf machen? Niemand glaubt mehr, was er sieht. Aber jetzt haben wir einige Dokumente aus einem Holzfällerlager gestohlen, die beweisen, dass Briarhouse sich illegal hier aufhält. Sie haben keinerlei Genehmigungen und sie fällen alte, geschützte Bäume. Genau das brauchen wir, um sie auszuschalten. Sogar die Anwälte und Bücklinge versuchen, die Sache geheim zu halten. Und sie werden Erfolg damit haben. Mit diesen Dokumenten können wir neue Leute und Bargeld für unsere Kampagne auftreiben. Dann läuten wir endlich die nächste Runde ein. Mhm.